Also bei Hannover ist auf jeden Fall richtig. Ausnahmsweise mal. Da gibt es auch ein schönes Anagramm, was hat Kurt Schwitters von Hannover gemacht. Das heißt Re von Nah. Muss auch noch lange drüber nachdenken. Ich habe auch mal eins gemacht, Oha Nerven. Ehan vorn. Am besten finde ich H an over. Okay, ich habe jetzt die Geschichte eines Außenseiters. Und genauer gesagt handelt es sich um eine Entwicklungsbiografie. Da kämpft das Streben nach Eigenständigkeit gegen genetische Disposition und das Streben nach Autonomie gegen angestammte Identitätsmuster. Auf Deutsch heißt das die Geschichte vom Reim, der nicht reimen wollte. Es war einmal ein kleiner Reim, der fühlte sich ganz wohl daheim, als er noch ein Baby war, der eine Teil vom Zwillingspaar. Bei Papa Reim und Mama Reim, der echte Papa bleibt so recht geheim, fühlt er sich eigentlich geborgen. Doch was den Eltern bald macht Sorgen, war, dass er nicht hören wollte und nie das tat, was er sollte. Auf Reim dich, wie die anderen Kleinen, fing er ganz grässlich an zu weinen. Er wollte auch nicht in den Reimegarten, wo die anderen kleinen Reime warten. Er wollte mit allen Wörtern spielen, wollte sich im Matsch der Sätze sielen, mit allen Buchstaben Burgen bauen und die Grammatik-Gang verhauen. Er wollte Kaspar für das Komma sein, sich mit dem I-Punkt über Witze freuen, die auf des Dichters Kosten gehen und die den Hörer schizophren beim Verstehen alleine lassen. Kurz, er begann schon früh, den Sinn seines Lebens zu hassen. Schließlich sprach das Elternpaar, weil er einfach ganz und gar anders als die anderen war: Wenn du nicht reimen willst wie Reime und die anderen Gedichtekeime, kommst du ins Reimerziehungsheim. Da bläuen sie dir richtig ein, was ein Reim tut und was nicht. Schließlich gehörst du ins Gedicht und nicht in jedermanns Gequatsche, ins Gerede und Getratsche. Da gibt's doch kein lyrisches Rumlungern. Wenn du nicht reimst, dann musst du hungern. Und wenn ein Reim, der zu dir passt, dir auch von Herzen ist verhasst, du bleibst bei ihm und er bei dir, das ist schließlich Pflicht und keine Kür. Der junge Reim entschieden spricht, nein, ins Reimerziehungsheim gehe ich nicht. Ich zerre euch hier vor den Richter, weil ihr mir meine Freiheit raubt, mich seelisch foltert, überhaupt nenne ich mich statt Reim jetzt Raum und besetzt aus Protest ein Mammutbaum. Oh, Mist. So ging der Streit noch manche Jahre. Das Elternpaar kriegt graue Haare. Der junge Reim wird nun erwachsen, macht sich alleine auf die Beine. Es tat den Eltern ziemlich weh, als er gründete den CRC, den Kontra-Reim-Club, als e.V. Die Mitgliedszahl blieb freilich mau, sodass er stets allein nur Vorstand war. Nur ein zerstrittenes Reimepaar kam abwechselnd da, mal in den Treff, wo er brillant aus dem FF sein Anti-Reim-Programm entwarf. Das Reimfräulein war auf ihn scharf, als wenn sie nichts verstanden hätte. Sie war zwar blond, gleichwohl eine Nette, doch er, als wenn da gar nichts wäre, ganz Reime-revolutionär, sie einfach aus dem Club rauswarf. An Reimepaarung, danke, kein Bedarf. Weil er in seinem Völkchen grollte, er aber mehr erreichen wollte, die Zukunft war ihm nicht einerlei, gründet er die Anti-Reim-Partei. Er wollte reimpolitisch was bewegen, wollte, dass sich in den Versen regen sollte, was bis dato unbekannt. Und so tönt er durchs Poetikland. Wörter, wisst ihr eigentlich, was geschieht? Wörter, wisst ihr, was euch blüht? Ihr unterwerft euch immer noch, befreit euch doch vom Reimejoch, befreit euch doch vom Reimejoch. Doch unerhört blieb sein Getön so, zog er sich mit viel Gestöhn in sein privates Reich zurück und arbeitete am eigenen Glück. Es hat in seinem ganzen Leben nur eine einzige Versuchung gegeben, die zu seinem sonstigen Streben stand, total im Widerspruch. Aber es blieb bei diesem einen Versuch. Das war, als es ihn einmal wie ein Blitz durchzuckte und er sich in Fräulein Leim verguckte. Fräulein Leim, freilich, war schon liiert, und zwar mit Herrn Keim, der sehr pikiert den jungen Reim herunterputzte und ihm die Liebesflügel stutzte. Da saß der Reim dann schließlich ein, er lebte lieber doch allein. Eins war ihm immer sonnenklar, er wollte niemals reimen. Auch wenn er dann alleine war, er fand die Freiheit wunderbar. Und der Gedanke begann in ihm zu keimen, dass er zu höherem berufen und dass die Dichter, die ihn schufen, ihn zu größerem gebrauchten als zu lyrisch hingehauchten Versen ihrer Dichtertexte. Und der Gedanke ihn behexte, dass er sich selber sei genug. Er braucht zu keinem Reimbezug. So stark waren die eigenen Interessen, dass nie ein Dichter ihn wirklich besessen, dass nie ein Versmaß ihn vermessen. Und als ein Gericht ihn zur Reimpflicht gar verklagt, da hat doch prompt die ganze Grammatik versagt. Sein Reim und Wille blieb ungebrochen, kein Nomen konnte ihn hier unterjochen, kein Verb, kein Adjektiv hat er je beglückt, kein Verspaar wurde jemals mit ihm bestückt. Der Reim erfand sogar den Anti-Reim, mittels dessen Semantik Leim sich in Unsinn schnell verkehrt, Dichter und Hörer verstehen verwehrt, plötzlich ergeben Wörter keinen Sinn, schlagen Sätze Kopf über hin, purzeln Buchstaben wild umher, alles steht verkehrt und quer. Halt, sprach
sprach da der Dichter Gott, macht alle Reime wieder flott. Alle gehorchten, außer dem einen, der ganz stur und eisern seinen Nicht-Reim-Idealen blieb ganz treu und bekräftigte aufs Neue. Ein Reim kommt mir nicht ins Gedicht, und wenn doch, dann bin ich's niemals. Ich lege ab meine Reimidentität. Ich mache das mit Vielfalt, werde ich reim, ich wenn überhaupt, wann und wo, mit wem ich will. Die reine Reim ist nicht mein Ziel. Das war dann endgültig zu viel. Da kommt der Autor, ich, ins Spiel. Da wär's mit ihm dicht vorbei. Der Reim ist mir nicht einerlei. So könnte ich nicht mehr weiterdichten. Ich will nicht auf den Reim verzichten. Doch wenn der sich sträubt, was soll es, schreibe ich auch ohne Reim was Schönes. Wozu brauche ich einen Reim? Der Reim steckt ja schon im Anfang. Jeglich andere Erwartung. Und so kommt, was kommen muss, für Dichter und Hörer zum Ärger. Und die Texte werden auch mal kärger, deshalb fuck you, Rhyme, go to hell. Verschwinde endlich, und zwar behende. Ende, das Einzige, sorry, Schluss.